Der Vernichtungskrieg der Wehrmacht. Am 22. Juni 1941 überfielen die Nationalsozialisten die Sowjetunion. Das sogenannte Unternehmen Barbarossa war von Anfang an ein verbrecherischer Vernichtungskrieg. Lange wurde nur die SS dafür verantwortlich gemacht. Der 22. Juni 1941 war der Tag des größten militärischen Angriffs der Weltgeschichte. Die deutsche Wehrmacht überfiel die Sowjetunion im sogenannten Unternehmen Barbarossa. Hitlers Ziel war die Vernichtung des Landes. Innerhalb von 4 Jahren wurden Millionen von Menschen ermordet. Jahrzehntelang machte man für die Verbrechen in Russland und Osteuropa nur die SS verantwortlich. Die Wehrmacht hielten viele Deutsche auch nach dem Krieg noch für eine ehrbare Armee. Nach 1945 hat die Wehrmachtselite ganz systematisch die Legende von der sauber gebliebenen Wehrmacht in die Welt gesetzt, erklärt der Historiker Wolfram Wette. Aber auch die Wehrmacht hatte im Osten Menschen ermordet. Das war Historikern schon länger bekannt, wurde in der Öffentlichkeit aber erst Mitte der 1990er Jahre dokumentiert. Eine Ausstellung im Jahr 1995, 50 Jahre nach Kriegsende, zeigte die Wahrheit. Zum Beispiel konnte man Fotos von Ermordeten und Massengräbern sehen. Trotzdem wird die Rolle der Wehrmacht auch heute noch diskutiert. Im Jahr 2015 hatte zum Beispiel der frühere Bundeskanzler Helmut Schmidt, der selbst bei der Wehrmacht gewesen war, zum Ausstellungsleiter Hannes Heer gesagt: Die Wehrmacht insgesamt war nicht verbrecherisch, wie Sie das in der Ausstellung behauptet haben, Herr Heer. Das ist dummes Zeug. An der Kernaussage der Ausstellung aber besteht heute kein Zweifel mehr. Die Wehrmacht war im Osten an der millionenfachen Ermordung von Juden, sowjetischen Kriegsgefangenen und Zivilisten beteiligt.